Herzlich willkommen für eine neue Sendung von ADR Tele, wo sich das alles den Nationalkongress zu Reiser dreht. Der Initiateur vom Nee beim Referendum 2015, der Fred Kuyp, wird neuer Nationalpräsident, mit seiner neuer Equipe von gleich 4 Vizepräsidenten. Noch bald 10 Jahre unermittellichem Ersatz Analysten Dr. Jean Schoß, seinem Nachfolger eine Partei, die so gut aufgestellt ist wie noch nie verdrungen. An der Kontinuität geht den 41 Jahre alten Fred Kuyp die Richtung von der Partei 4. Die steht für die Freiheit und das Soziales, aber auch für die Umwelt, die Sicherheit, die Familie, die Identität und die Sprache. Eine Volkspartei, die die ganze Gesellschaft repräsentiert und die einzige am Land, die für konservative Werte steht. Für die 12 von den Membern, die an der Last permanent zugehört wird, weist, dass sich immer mehr Bürger für die ADR begeistern. Auch viele ausländische Mitbürger haben sich gemeldet, für mitzuschaffen. Du willst, dass die neue Sektion ADR international gegründet wird. Angefangen mit dem Ukraine-Krieg hat die ADR eine sehr waffenrohe und eine diplomatische Lösung vom Konflikt gefordert. In dem Sinn also eine Resolution angeholt ging, die die militärische Operation von Russland klar verurteilt, weil sie Bruch mit dem internationalen Recht durchstellt. Nein, nein, und noch ein Kehr nein. Das ist an einem humanistischen, christlichen Europa ein No-Go. Wen ist dann lo den Nazi? Aber was für eine Regierung muss ihn eventuell entnazifizieren? Ich für mein Teil weiß, wo ich gucke gehen. Viel Opfer vom Krieg. An der Ukraine sind Zivilisten. Viel von ihnen haben die umkämpften Regionen verloren, als sie noch zu Lützeburg gekommen. Die ADR hat schon den 25. Februar an der Chambre durch die Fernand Karteiser proposiert, dass wir alles unterstützen sollen, dass so Leute heute zu Lützeburg Eisenschutz kriegen. Wir müssen, als bereit an dieser Situation, auch über die strengen Regeln vom Kriegs- und vom Asylrecht heraus zu gehen und als Tieren abzumachen für die Leute aus den Kriegsregionen von der Ukraine, heute zu Lützeburg, an ihnen den Schutz zu geben, so lange wie sie ihn brauchen. Gegenüber denen, die den Bruch vom Völkerrecht zu verantworten haben, müssen wir Sanktionen holen, die schuldig auch treffen. Wir wissen, dass so Sanktionen auch eine Reihe von negativen Konsequenzen auf das eigene Land mit sich bringen. Die Situation in der Ukraine verlangt, du weinst, auch ökonomisch Opfer von Lützeburg. Wir müssen uns darauf erstellen. Freiheit kriegt ihr nicht umsonst. Wir kriegen lo verstärkt, wie gesagt, ökonomisch, finanziell und energiepolitisch Probleme. Die Probleme müssen wir solidarisch umgehen. Dieser Krieg und das zweitgrößte Krise binnen 2 Jahren weist uns, wir müssen als Land und als Gesellschaft mehr krisenresistent machen und dabei auch eine mehr unabhängig und zuverlässig europäische Lebensmittel-, Material- und Energieversorgung aufbauen. Bei aller gesunder Europaskepsis, was Souveränitätsrechte angeht, die an der DNA von der ADR verankert sind, so halten wir als ADR und dem Ziel fest, dass Europa muss ein Kontinent ohne Hass auf dem Frieden sein, ein Kontinent, auf dem alle Europäer sich sicher fühlen muss, erfüllt. Darin gebe ich den Kongress bitten, sich außergewöhnlich an Erinnerung und all Opfer von diesem aktuellen Krieg nach einkehr für eine Gedenkminute zu erheben. Thematisch kommen wir dann zurück auf Lützeburg. Mit den immer mehr hohen Energiepreisen, mit denen immer mehr Leute am Land, die Männer verdienen, zu kämpfen haben. Nicht allein der Krieg aus der Ukraine als Schuld und den hohen Energiepreisen. Die hohen Energiepreise, Gas, Benzin, Mazout, Strom, die waren auch schon da vor dem Krieg. Und die losen, der Krieg für Schuld, das sind die sich wollen aus der Responsabilität rausziehen. Heute sind Preise effektiv dann durch den Krieg noch ein mehr hoch.
A wie verdingt trop ma jo ganz einfach, dat ass de Staat. Mat den Akzisen, mat der TVA, mat der CO2-Steuer gewinnt de Staat op engem Liter Benzin oder Masut Talschen vum Preis. Dat heescht myn die Kokassituation, dats op der enger Seite de Staat sech eigentlich den hege Preiser bereichert, an op der anderen Seite dann Tausende an Tausende Leid leiden an mir wisse wie se men vermont denner so zu Summe kree. Und dofir de Message dem ha mussssen ofgin, der das und Regierung, sie muss daran erinnert gehen, dass trotzdem Heizen an noch Mobilität Grundbedürfnisse sind für die Menschen hier am Land. Ja, Preisexplosion als eine Direktkonsequenz von der Lieferengpässe, die entstanden sind nach der Covid-Pandemie. Preisexplosion ist auch eine Direktkonsequenz vom Krieg, schon gesagt. Mit Preisexplosion ist eben auch eine Konsequenz von der Politik von der Lützeburger Regierung, ganz besonders von der geringer Politik. Nicht allein Schuld, ja. Nicht allein Schuld von den Geringen, aber auch Schuld von den Geringen. Das ist so. Sie bretzen sich auch nach. Sie sind nur noch hofrisch, ob das Preis an Medaille geht. Weil das von das, was sie wollen. Und ihr erinnert euch vielleicht, dass schon 1991 die Gringen an Deutschland gefordert haben, dass der Benzinpreis 5 Mark demals sind. Also das sind 2,5 Euro, an Deutschland sind wir global so weit. Also in dem Sinn eine ganz große Errungenschaft von der deutschen Geringer Partei. Endlich sind sie da angekommen, wo sie wollten. Und dann haben wir dieselbe Situation ein bisschen. An den 9. März des Jahres stehen bei RTL.delu zu lesen, für Minister Juriko Backes, das war dann DP, mit du gesehen, dass da ähnlich dann ist, Carol Dieschbusch, Claude Turmes, wird CO2-Steuer den gewünschten Lenkungseffekt, so wären Preise auf der Pumpe manner attraktiv gehen. Also das muss ich mal vorstellen. Minister felicitieren sich über ihren Lenkungseffekt, den Matze spricht, dass Preise auf der Pumpe manner attraktiv sind, sprich Medaille sind. Sie sind froh darüber. Und das, liebe Freunde, das ist ein Skandal. Du kannst dich dann vorstellen, in welcher Welt leben die Leute nach? Haben die keinen Kontakt mehr? Sehen die das nicht mehr, dass es wirklich hier am Land Leute in einer ganz, ganz, ganz miserablen, schwierigen Situation sind? Aber wenn sie so, es wird nicht ihre Responsabilität, da sollen sie es mal erklären, wie das möglich ist, dass ein Tag, das war für ein paar Tage, den Diesel mehr teuer zu Lützeburg war wie an der Belgien und mehr teuer zu Lützeburg war wie in Frankreich. Worin leid das, aber das nicht in der Lützeburger nationaler Politik leid, sprich in unserer Regierung. Also sie sollen uns mal erklären, für was dass der Benzin und den Diesel in Polen und Ungarn und anderen europäischen Ländern 1,3 Euro, 1,4 Euro, 1,5 Euro kostet, während den Hai auf 2 Euro klemmt. Das sollen sie uns mal erklären. Weil die Länder, die mussten ihre Benzin, ihren Diesel im selben Marché abkaufen und die sind genauso getroffen von internationalen Krisen, wie es mit der Ukraine der Fall ist. Da gibt es keinen Unterschied. Der einzige Unterschied ist, dass die Länder eine Politik machen für die Leute, Preise niedrig zu machen, für die Leute entgegenzukommen, während die Regierung die Politik bislang refusiert. Was ich ganz gut merkte, dass eine Bankrotterklärung von einer Regierung, die nicht kapabel ist, eine Decision zu holen, die nicht kapabel ist, und das war dem uns Madame Lehnert, die Schwätze kommen aus der Chambre, die kommen aus nicht so, wir machen nicht, mit die Regierung, die nicht kapabel ist, an eine Chambre zu kommen, und an so einer Krise etwas auf den Tisch zu legen, hey, wir sind bereit, etwas zu machen für die Leute hier im Land. Das ist nicht kapabel, und es ist nicht auch für was, dass es nicht ist, weil sie zu drei sich einfach nicht eins gehen. Sie trauen sich nicht, also sie streiten mit denen, also sie fanden da keine Lösung. Weil gehen sie dann Tripartit, dann hoffen sie vielleicht, dass irgendjemand von den Sozialpartnern dann eine Idee bringt, die da vielleicht den Konsensus, zum Konsensus feiert, wie auch das bleibt aber zweifelhaft. Und dabei gehen es Lösungen. Wir haben dafür geschlagen, andere Oppositionsparteien haben auch dafür geschlagen. Die Rufsätze von der TVA, der Erhöhung von der Kilometerpauschale, eine Unerkennung von den Energieprodukten als Grundbedürfnis und eine entsprechende Steuerreform. Und der ganz besondere Punkt, auf den ich will eingehen, das ist die CO2-Steuer. Die CO2-Steuer ist nämlich nicht nur ein teuer für die Leute, sie ist effektiv teuer, sie geht von Jahr zu Jahr auch noch weiter ab. Die CO2-Steuer bringt noch überhaupt nichts für die Umwelt, für das Klima und überhaupt für die CO2-Emissionen auf diesem Planeten, weil
das dem CO2 komplett egal, ob es Benzin könnt von einer Lützeburgischer Tankstelle oder ob es Benzin könnt von einer Tankstelle an der Belgien, an Deutschland oder auf Frankreich. Er bringt dem Klima nichts. Da gibt also just Leute, die auf den Auto angewiesen sind, an die ein Auto müssen gebrauchen, kuscheniert. Und dafür fordern wir direkt, und das fordern wir schon lange, haben wir schon am Anfang gefordert, eine ersatzlose Aufschärfung von dieser unsozialen CO2-Steuer. Und die Message und die Regierung und die Regierung ist, wenn der etwas gegen CO2-Emissionen will machen, hier am Land, man da ganz einfach, das stoppt den unkontrollierten Wachstum von unserem Land. Die berechtigte Kritik und die Gering hat sich quasi wie Rodung vor dem durch weiter politische Interventionen gezogen. Gering geht nicht mehr daher, gering als auch nicht mehr gering. Schon nicht mehr. Lo an der Logementskrise, als von den Rezepten, was immer im Bruch geht, Erweiterung vom Perimeter. Wir bauen nicht genug, wir müssen mehr bauen. An der Fried hat recht, wir bauen eigentlich genug. Das Problem ist den ungebremsten, unmoosischen Wachstum, das Schneeballsystem, das Hamsterrad, an dem wir gefangen sind. Immer mehr Einwohner, immer mehr Arbeitsplätze für das Sozialsystem, um Leben zu halten. Wenn wir da nicht umdenken, dann gehen wir auf Nuss. Aber wir sind am Gang auf Nuss zu gehen. Heute gehen wir auf Nuss mit den Logementspreisen. Mehr gehen wir auf Nuss mit Wasserknappheit. Immer mehr gehen wir auf Nuss mit Energieknappheit. Und so weiter und so weiter. Wir müssen endlich umdenken. Schon 4 Jahre hat der Gast an Stammbuch von denen dort Leute geschrieben an der Chambre. Dass der Tote muss abhören. Wir müssen also zusammensetzen. Und wir alle zusammen, Politiker alle zusammen. Und Leute am Land zusammen. Also wie kommen wir da raus? Weil sonst kommen wir nicht da raus. Gering geht daher, gering geht immer Männer gering. Eng von den Propositionen, die das schlägt, ist so schon der Perimeter erweitern. Und da schreibt der Paper Jam, il faut réduire l'empreinte écologique. Das ist Nonsens. Ein Meter Carré, den zugebaut wird. Asphalt, den ist zugebaut. Die kriegen wir nicht mehr. Die Empreinte biologique kann ich nicht reduzieren. Das kann ich nicht reduzieren. Baut ihn auf dem Quadratmeter nicht. Es lest in den Quadratmeter der Natur. Aber du kannst nicht Perimetern erweitern, aber mehr bauen als so, aber wir müssen aber dort die Empreinte biologique reduzieren. Das geht ganz einfach nicht. Ich schwätze nicht von all den Sachen, die am Logement kann man sollte machen. Wir hatten aber als nächsten Kongress für größeren Logements bei Bayern. Ich wollte schon über 3, 4 neue abstruse Ideen schwätzen, die lo an Diskussion kommen sind. Eins, als sich als Mensch zu so und von den Problemen am Logement sind die unwahrscheinlich lang gelegen. Was richtig ist. Was auch richtig ist, dass das kein Mensch da geht möchte. Auch das ist richtig. Und noch kommt dann die abstruse Idee, man kann wir holen die Gemengen der Rechte weg. Über Autorisation de Bâtir zu befallen, kommen wir ein Guichet unique, wo alle Ministerien darauf vertraut sind. Und wir nationalisieren die dorten Aufgaben. Ich fand das kein gut Sache. Ich meine, mir als AD haben immer angestellt für die Gemengenautonomie, aber wir wissen viel wert. Wenn es Menschen gibt, die hier Gemengen kennen, die hier Terrain kennen, die wissen, wo ich eventuell noch bauen kann, wo ich nicht soll bauen, weil Heichwasser da ist oder Gott weiß was. Aber da brauchen wir keinen Ingenieur. Da brauchen wir Leute an dem Dorf, die wissen, wo das Wasser steht, wenn viel geregnet wird. Los doch die Decisionen da im lokalen Niveau, bei Leuten, die hier Dorf kennen, hier Gemengen kennen. All Einzelmesure, die die Regierung geholt hat, am Logement, hat das Logement mehr teuer gemacht. All Einzelmesure. Wie kann ein Haut so als Minister Fayot, die Immobilienagenz, die soll kein 3% verdienen, wenn die 2% verdienen, das geht auch durch. Aber gleichzeitig stellt der Staat auf all Immobilientransaktionen 7,2%. Aber da soll auch der Staat auf 1% verzichten oder auf 2 oder auf 3. Dann haben wir Preis darauf gesagt. Dieselbe Minister Fayot, wie nach Deputierte war, hat an der Chambre verteidigt, dass TVA auf Mietwünsche von 3 auf 17% draufgegangen ist. 14% drauf. Und da sagt er, ja, das hat aber keinen Abfluss auf die Loyer. Man natürlich hat den Abfluss auf die Loyer. Wie blöd wird dann der Proprietär, dass er nicht das, was er da mehr kascht und der Lokatär wie hier geht.
Vielleicht nicht am meisten Jahr, mir wird ja geguckt, natürlich ist die Loyer abgegangen. Und der Beweis, guck Statistiken, die Loyer sind noch abgegangen. Das ist genau das angetraut, was wir gesucht haben. Mir das, was mich am besten muss, und da man Herrn auch schon ab. Das ist die Destruktion von Biotopen. An derselben Etude, Friede Paper Jam, ja, muss ich nicht Prozeduren nachgucken, ein Renversement de la Charge de la Preuve machen, weil Projekte wie Schöttermaterial goufen blockiert, wenn sie so biotopsfroh. Aber wo leben wir? Wo leben wir? Da goufen Etude gemacht, du hast festgestellt, dass das ein Biotop ist. Aber tun sie sich quäsch, gelöscht, gedreht, gemacht, getan, für aber da können zu bauen. Drängelnatter huet mis den delogiert gi vun ihrem normalen Habitat an den anderen Habitat, wat künstlich kreiert gin ass. Dürfen an der Stadt Lützeburg bis den PAG ändern, fir dat den DF do e Biotop bauen. Me hummirsinn all. Wa man e Biotop hu, man kann mir erhalen dat Biotop. Et plënner den dat de Biotop. Das ist eine Absurdität. Jo bestimmt heieren an dommer Herrn Job zwei mat Logement zu den mit weist aber die geringe Attitude. Die berühmten Velospist iwwer Neidorf. Do as festgestellt gin, wo Leiit jeps davor kennen, anders auch fotografiiert gin, dat do den Uhu lieft. Wes der wieviel Uhu man nach hun am Land? 23 Koppel. An eng davor frot mich net fir Welt, wahrscheinlich will ze ne Schene Fielsinn, huet rausgesicht Neidorf fir dort ze liewen. A genau do, wo den U in europäisch geschützte Vogel op der Rode löscht, war schon so gut wie ausgestorben. Genau do soll eng Prestige Velosbrick gebaut gehen, belicht, 3000 Tonnen Beton für das zu hält. 4 Wert. An eng Minister, als Umweltminister, die informiert das darüber. Die informiert das. Wo Briefe schon geschickt sind, ob Bresel, für die zu darauf aufmerksam zu machen, was für eine Biotopszerstörung haben. Besteht, wo ein geschützten Erd verdriffen wird. Die Minister springen nicht fertig zu sagen, mit der Faust auf den Tisch zu schlagen. Nicht zu sagen, hey, das tut noch ja nicht. Vergiss es, halt doch Betüten zu meiner viel Sohn auszugehen. Das tut es nicht autorisabel. Und an dem Sinn, es sie gering, mir sie gering, mir die gering sind nicht. Merci. Das für die gering ein Zitat, eine Priorität. Das solle 5000 Hektar Naturraum Grengland für die Bebauer, für zu betonieren, freigemacht gehen. 5000 Hektar, das 7-mal die Gesamtstadt Esch. Und auf der anderen Seite die Leute schikaniert, akkuscheniert, wenn sie an der Grenzung auch nicht mehr ein bestehendes Haus auch einfach weil nicht mehr Flecke wollen. Oder ein Meiersche bauen oder ein Briefbrot. Und es sind es wirklich, und es ist ganz ehrlich, mit einem gewissen Frust, mit einem ehrlichen Frust, es sind es mitzuhören. Es sind es wirklich mitzuhören. Von Leuten, die sich gerade bei der ADR nicht wollen informieren, dass wir eine Naturschutzpolitik machen oder dass bei uns Naturschutzpolitik oder Klimapolitik just an der zweiten Reihe steht. Ich kann nicht just sagen, wir wollen das dort nicht, was die Gring wollen. Wir stehen für eine Politik, vom Erhalen von unserer Grenglandschaften, aber wenn wir die Natur respektieren, dann respektieren wir auch integral das Klima. Und der Roy hat mir wieder schon fortgeholt, mir ist so natürlich in aller Deutlichkeit, es gibt zu Lützeburg eine Grengpartei, und das ist nicht die Greng, das ist die ADR. DDR ist die einzige Oppositionspartei, die sich von Anfang an gegen Covid-Gesetz gesteipt hat, und das aus gutem Grund. Wir haben uns dagegen gesteipt, dass das verfassungsmäßig garantierte Grundrechte wieder eingeschränkt werden. Die 27 Covid-Gesetze haben das Freiheit verletzt und dafür haben wir auch mit Nein gestimmt. DDR wollte doch kein Covid-Check, bei denen Privatrecht, andere Privatrecht ihren Gesundheitszustand müssen überprüfen. Für uns war da mal eine Rotlinie überschritten, die wir so nicht konnten akzeptieren. Es war nicht zu tolerieren, dass die Regierung Kontrolle über den privaten Raum und Privatsphäre von der Bürger hat, während der ganzen Covid-Situation als Rechtsstaatlichkeit vorgestellt gehen. Rechte wie Identitätsüberprüfung, die bis dato der Polizei vorbehalten waren,
Han Bemol misisten ënner Privatpersonen firgehol gin. Mer han dat immer refuséiert. Et muss noch so et war nicht immer einfach, je no COVID-Situation das Lin die man hatten zu verkaufen. Mir am Endeffekt loben wir am Prinzip wat Lin richtig. Und ich meine dat aus dat wat zählt und ich meine den Ferner heute schon gesot mat de Wetter die Moen. Viele Betriebe sind an Existenznot getrieben gin, ohne dat der sanitäre Gründe nötig gewesen wäre. Dann der Badauer in Langzeit nicht unterstützt gehen, und ich will haut wissen, dass wir ihre Statut müssen verbessern. Für Wettbewerb zum Beispiel den kleinen Kommerzialverböden zu schaffen, über die die Größe fassen, hier deren dürften ablosen. Dasselbe gilt auch für den Horeca-Bereich. Der Horeca-Sektor war kein Hotspot von Anstechungen und so weiter. Restaurant, Kaffee und Hotellerie haben sie sogar aufwendig Material angeschafft, wie zum Beispiel Plexiglas, Manadischer, Kunststoffwurfsperren und so weiter, wie dann trotzdem gesagt zu kriegen, sie müssten so mehr, sie dürften nicht weiter schaffen. Ich habe meinen ganzen Arbeitssektor wieder Mauerfähre gelassen. Viele Leute haben noch hockt ihre Existenz verloren. Corona-Mesure wären sozusagen ein Teil von unserer Notlesung, mit denen wir auch nicht mehr zum Teil d'accord wären. Aber wir müssen höllisch aufpassen, dass die einzelnen Corona-Mesuren nicht auf einmal für andere Bereiche gelten und darüber schwappen. Wir wissen alle, dass der Coronavirus es nicht mehr verlässt. Mit den schon bekannten Varianten, als sicher auch nach neuen Varianten, werden wir in der Zukunft müssen leben. Wir brauchen dafür ein gut funktionierendes Gesundheitssystem und da gibt es auch eine Reihe Probleme. In dem Kontext ist es auch wichtig, dass wir weiterhin effikace Medikamente forschen und dass die Medikamente von der WHO und der EMR akzeptiert werden und dass sie dann auch sehr an den Einsatz kommen, was ja auf freiliche Weise weh ist. Und natürlich muss man die Covid-Krank versuchen, denen Gesunden helfen, sich zu schützen, besonders durch freiwillige Impfungen, und direkt die Long-Covid leiden, so gut wie es geht, unterstützen. Daher bekennt sich uneingeschränkt zur Solidarität am Bereich von der Krankenkasse. Die war eine Zeit nicht mehr da. Nur im Prinzip von der Solidarität bezielt jeder hier am Land, jeder, das sie mir all, auch für die Leute, die da lange krank sind, durch Firmen, da müsst ihr das auch gerne gehen. Jeder bezahlt für Akzidente bei Freizeitaktivitäten, am Sport und sogar am Extremsport, da müsst ihr das auch gerne gehen. Jeder bezahlt durch Konsequenzen von Autos und Willisakzidenten, da müsst ihr das auch gerne gehen. Da der will doch keine Impfpflicht, keinen Druck auf die Leute ausüben, die aus was für Gründen auch immer für sich dezidieren, nicht geimpft zu gehen. Das ist hier Recht und das respektieren wir. An unserer Gesellschaft soll es nicht prinzipiell kann frei dezidieren, ob sie sich impfen lassen oder nicht. Freiwillig stehe ich eben auch, dass kein Druck soll auf Leute ausgeübt gehen, auch kein moralischen. Da der als für Impfungen, aber eben ohne Druck, bloß man nicht vergessen, dass all die Impfstoffe, die sie benutzt gehen, wohl ganz gut Dings gewesen, aber ob es nur eine provisorische Zulassung haben. Muss ich noch wissen, dass es auch bei Impfungen zu mehr oder minder schweren Nebenwirkungen kommen kann, und am schlimmsten Fall, es kann auch zum Tod führen, was wissenschaftlich dokumentiert ist. Bloß als Weg gegen die Covid kämpfen, aber für alle auch als Gesellschaft zurück an Normalität feiern, an Freiheit von den Leuten, so sehr wie möglich integral retablieren, aber leider nicht als Gesellschaft blicken. Das möchte ich uns groß wünschen. Dann wird der de Verdenkst für die Diskussion über die Verfassungsrevision ugestiefelt zu haben, für Dommer auch und Referendumsversprechen von Blau-Rot-Grün an CSV zu erinnern. Wenn es uns nicht gehen hat, als ADR,
da wäre die Verfassungsreform wahrscheinlich nicht viele Leute am Land überhaupt abgefallen. Das war ja die Idee. Sie sollte hinter dem Rücken von den Leuten gemerkt gehen. Und dafür haben sie auch das Referendum und so weiter, du hast gesagt, das fällt CSV. Nein, es geht darum, die Verfassungsrevision, die als Land fundamental ändert, sollte diskret, so diskret wie möglich, hinter dem Rücken von den Leuten gemerkt gehen. Wir haben das abgedeckt. Wir haben nicht abgedeckt, aber wir haben die Broschüre geschickt, die wir eben, soweit wie das möglich war, verteilt haben. An die Broschüre, da sieht er, das ist an der politischen Geschichte ganz interessant, die Politik, die dominiert bis heute eigentlich die Argumente, die man entwickelt haben, Debatte über die Verfassungsreform. Es sind viele Sachen, die sind nicht mehr ganz akkurat, aber sie wurden damals, als sie publiziert haben, komplett akkurat, richtig. Heute haben sie schon eine Reihe Textänderungen gemacht und so weiter, und denen meint auch unter dem Abfluss von unserer Kritik zum Teil, da hat sich viel getan. Aber wir haben mit der Broschüre, als die Diskussion an die Öffentlichkeit kam. Es war für sie ein Fiasko, für die Feierparteien. Dann kommt die öffentliche Unheerung am Tram-Schap. Aber wie die Leute, die das mitverfolgt haben, die zweite Niederlage von den Feierparteien miterlebt, die das hier geplant hatten. Die erste Form haben dann die Öffentlichkeit gebracht. Die zweite war am Tram-Schap, gaufen sie außer Nähe geholt von den Leuten, denen sie da wollten die Verfassung vorstellen. Wir hatten vom Herrn Konetzny, der nicht bei uns Member, also schon erstreichen, wir hatten eine Petition 2007, wo gesagt ging, dass wir gucken, ob das soll ein Gradmesser sein für ein Referendum. Da hat man kurzer Zeit über 18.000 Unterschriften, wo das bis abgekommen ist. Wir hatten Umfragen bei der TNS Ilres, wo eine Majorität von den Leuten hier im Land sich für ein Referendum ausgeschwert hat. Davon eine Majorität, ich meine, von über 70% von den CSV-Wählern, die ein Referendum wollten. Wir haben allkeiers bis bei all Delen der Verfassung, die wir gestimmt haben an der Chambre, haben wir allkeiers ein Komitee d'Initiative, wo Leute gehabt, die sich von sich aus, das war kein ADR-Leute, von sich aus gesagt haben, wir machen ein Komitee d'Initiative für das Referendum. Am meisten Teil sind trotz Covid über 7.000 Leute in der Schreibe gegangen, 7.500 oder so. Wir haben einfach am Land etwas bewirkt und etwas verändert. Ich weiß nicht, ob die Verfassung könnt. Es lebt nur eine Prozedur wie den zweiten Teil, wie den dritten Teil, auch schon eine ungefroht, eine Referendumsprozedur beim vierten könnte es vielleicht auch. Aber es hat sich aber viel verändert am Land. Die Initiative von der ADR für die Verfassungsreform umzuschwätzen, wo eine Gefahr für als Demokratie, Leute sind mal darauf aufmerksam gehen, und haben sich interessiert, viele Leute. Vielleicht nicht genug, aber mit ganz viel Leute. Und das meine ich klar ein Merit von der ADR. Wir müssen gucken, dass die Leute auch so, dass die Verfassung alles ernst wie eine kleine Modernisierung ist, wie das durchgestaltet wird. Es geht fundamental und das wollen wir Lützeburg kennen. In Zukunft für ein Referendum kann die Chambre allkehrs dezidieren, wen darf man aufstimmen gehen. Das muss nicht mit den Elekteuren sein. Das können noch andere Leute sein. Das heißt, aus sich kann die Chambre allkehrs durch ein Spezialgesetz in Zukunft bestimmen, das ist das Sujet vom Referendum, an die Leute dürfen mit aufstimmen gehen. Das müssen also keine Lützeburger mehr sein, müssen nicht keine Elekteure mehr sein. Die Chambre kann das so machen, muss es aber nicht mehr so machen. Dann spreche ich nicht auszumalen, was da eventuell aus Sujeten kann kommen. Aber ich will auch sagen, dass CSV ja eigentlich, wo sie evaluiert hat, soll man das Referendum da machen, soll man das Versprechen anhalten, soll man nicht bessere zerbrechen. Wir kennen die Diskussionen, das wurde dann anscheinend direkt nur den letzten Wahlen. Aber was sie aus sich wollten damals oder nicht wollten, sie wollten ja nicht so gesiegt gehen, als gingen sie mit den Gambia-Parteien zusammen die neue Verfassungsbranche auf die Schiene bringen. Wir sind genau das erreicht. Wir wissen heute alle gut, dass es kaum einen Unterschied gibt zwischen CSV und Gambia-Partei. Volksdoktrin Wieseler. Es gibt den Unterschied praktisch nicht. Aber für wer soll dann eine Oppositionspartei wählen, die wirklich den Unterschied nicht mischt zwischen ihrem Programm, von sie hört, an den Gambia-Parteien. CSV hat an der Verfassungsdiskussion hier Kredibilität auf jeden Fall verloren. Nicht nur da, aber auch da. Wisst ihr, wir kriegen einen neuen Nationalpräsident, wir kriegen eine neue Kipp, und wir stehen für neue Herausforderungen. Wir gehen an 3 Wahlen ran, und ich kann nicht sagen, so wie die Partei funktioniert, so wie wir nachdenken, so wie wir zusammenhalten, so wie wir gefeiert gehen, an der Zukunft,
werden mir die Wahlen gewonnen. Ich so nicht, merci. Mat die aktivste Sektion Terrain sind DDR Frauen. Die lassen sich nicht an eng feministisch Schablonstierchen und treten dafür an, dass das Bild von der Frau respektiert wird. Frauen haben Haut all Rechte. Und von Diskrimination kann kein Rede mehr gehen. Lo gilt es nach, als von einem Feminismus zu befreien, den Frauen nicht als Frau respektiert, mit den es will vorschreiben, wie wir zu leben haben. Und dabei als Maßstab das Leben von den Männern hält. Wenn es als Feministinnen soll noch gehen, sind wir nicht mehr Frauen, mehr Männer, mit einem anderen Personalpronomen oder ganz modern, mit einem neutralen Personalpronomen. Wie die Männer sollen wir all auf den Arbeitsmarkt, wie die Männer sie mir gebeten, Karriere zu machen, für etwas an der Gesellschaft durchzustellen. Aber wir sollen uns auch nach für dieselben Sachen wie die Männer interessieren. Wollen wir das? Wollen wir das nicht? Oder haben wir andere Ideen? Da sind wir allmodisch, sind Opfer von Stereotypen, vom Patriarchat unterdrückt oder sonst irgendwie unzurechnungsfähig. Da die auch Frauen so nie zu einem Feminismus, den die Frau will, erzählen. Wir vertreten ein Frauenbild, an der die Frau selber kann dezidieren, wie sie ihr Leben will gestalten. Und dazu muss auch die Möglichkeit gehören, sich hauptberuflich für die Familie und für die Kinder zu dezidieren. Wir wollen den wunderschönen Beruf von der Mom abwerten und sozial aufsichern. Und dafür ist DDR ältere Geld das richtigste Mittel. Ja. Ja, wir wollen eine natalistische Partei, nicht wie Madame Kahn. Und ja, wir wollen eine dezidiert familien- und kinderfreundliche Politik. Dazu muss auch die Möglichkeit gehören, für sein Arbeitsleben können so anzudehlen, wie er will. Dazu gehört, dass wir unseren Beruf können heraussuchen, den uns interessiert, an den uns gefällt. Und das ohne Quoten und ohne Kommentare vom Frauenministerium. Und dazu gehört, dass der Staat sich aus unserem Privatleben heraushält. Das ist uns an unsere Partner für zu dezidieren, wem wir unsere Stadt feiern, wen den Drecks immer rausdroht, wen Kommissionen möchte, dass keiner an Schuld sicher geht, ob das der Madame Bofferdinge gefällt und ob hier Rotschläge können wir gerne verzichten. Wir kümmern uns ja auch nicht um ihre Stadt. Wir haben es definitiv genug mit der Anmischung vom Staat an das Leben. Die Suen für die sogenannten Mega, den sollen wir für andere Zwecke ausgehen, zum Beispiel für das ältere Geld zu finanzieren. Die Freunde, wie mir hat ihr bestimmt darüber gewundert, dass weil als Frau gilt, wen sich sozial will als Frau definieren. Chief, das sind die, die den Frauenstreik organisieren, schwätzen da wenigstens nicht mehr noch von Frauenstärchen. Das ist aus Feminismus zu Lasten von den Frauen. Das ist an Eisenahn nicht akzeptabel, dass biologisch Männer, weil am Frauensport untreten, und da immer mehr Medaillen kriegen. Für uns zählt Biologie, die wissenschaftlich Vorrecht, und nicht die feministische Ideologie, die sich für immer mehr gegen die Frauen dreht. Eine Frau ist für uns eine Person mit 2 X-Chromosomen, Personen mit einem X- und einem Y-Chromosom und einen anderen Muskelaufbau, als sie gebeten, am Männersport anzutreten. Das ist fair und gerecht. Alles andere ist unfair und ungerecht. Liebe Freunde, wir haben uns gewundert, dass CSV-Frauen und die Liberalfrauen über den CNRL, die immer mehr radikale Forderungen von der GIF mit unterstützen. Das ist schon verwunderlich, wenn die Frauenorganisationen Forderungen unterstützen, die die Leute zum Beispiel soll verbieten, an den Wohnungsbau zu investieren. Von den CSV-Frauen wissen wir schon lange, dass sie ethisch, christlich und noch andere Werte abgehen haben.
Sie sind so glatt wie CSV, so ohne Profil wie CSV, so langweilig wie CSV. Aber dass sie an die liberalen Frauen lo auch nach all ökonomische Verstand abgehen hun, das ist neu. Zu der neuer Sektion ADR international. Koordinateur als einen ziemlich internationalen Parteimember. Nationalitäten, ja, der Hund da 3. Deutsch, Französisch, und letztes sind ich am Jahr 2019, alles mit Sprachentester, so wie das so sein muss. Ja, Maja, an den neuen Projekt, wie kommt das dazu? Der Grund dafür ist, dass man immens viel Aufrufen hat, von ausländischen Mitbürgern für eine Partei mitzuschaffen, und für dem Projekt gerecht zu gehen, ist dann die neue Sektion gegründet. Ich habe mich darüber erklärt, für die Koordination dafür zu überholen, also und auch merci für das Vertrauen. Ich meine, das ist auch ein Zeichen für mich als Naturalisierten, als Immigrant, dass du ein bisschen Vertrauen an die gesagt geht, und ich fühle mich auch geehrt und dafür dann auch nach ein Kehr merci. Ich weiß nur an einen Spruch, der sicher auch an dem neuen Projekt wird eine ganz wichtige Rolle spielen. La nouvelle section portera le nom ADR International. Cette section va être ouverte pour tous les intéressés dans la politique luxembourgeoise et internationale. Kongress also du mir emotional ginn, wie der Nationalpräsident vu Bislo Adi a Merci gesot huet, als engem Nofolger Fred Keup viel Glück gewünscht huet. Ich sie kom wie der mich gebraucht huet. Ich denke, mein Erbicht as gemacht. Ich kann nicht mein Nofolger ruhige Gewissens aufgehen. Merci und all die mir geholfen von der Zeit. Zuerst das Sekretariat, selbstverständlich, die Leute, die auch heute nicht da sind, aber auch die, die geholfen, die Leute, die heute noch da sind, haben mir geholfen. Ich habe immer sowohl vom Parteisekretariat wie vom Fraktionssekretariat alle Unterstützung gekriegt, die ich gebraucht habe. Ich muss sagen, dass das wirklich eine super Kollaboration zwischen Partei und Fraktion, sowohl am Gast wie an dem Ferner, da gibt es keinen Unterschied. Da kann ich kein Blatt dazwischen setzen. Merci an meine Familie für ihre Geduld. Tun ich mehr wie schlecht gewissen. Fred, ich kann das sagen, lang 800 Stunden für die Partei bin ich wohl am Jahr 2018 bei den Wahlen. Da wisst ihr, Madame Lo schon, was ob sie durchkennt. Merci und all meinen Freunde draußen, die mich unterstützen. Gut, ich soll nicht merci. Jean Schoß wird verstanden, Partei mit geschickter politischem Talent durch gute Männer gute Zeiten zu feiern. Obwohl hier nebenbei Chef von der zweitgrößten Dierenklinik am Land ist und überdem auch noch Präsident von der Assoziation von der Lützeburger Dierendoktoren, doniert und auch ganz engagiert an der Rettungsdienst am CGDs, dann auch noch Gemengerot an der Gemeinde Berdreff, und natürlich, und ich meine das ganz wichtig, Familiepap, Mann vom Karel Schoß, ein Pap von 2, erwissene Kanner. All Respekt, Jean, dass du da alles unter den Hut brüst hast. Dein Engagement für die DDR war besonders in der Wahlzeit remarkabel. Hunderten an Hunderten von Stunden, Versammlungen, Wahlversammlungen, Wahlpräparationen, Reunionen, hier und da, ihm war keine Stunde zu früh, und keine Stunde zu spät. Jean Schoß war Präsident, dem es immer wichtig war, dass jeder offen seine Meinung konnte sagen, und dass auch immer der Kompromiss einen Platz kriegen konnte. Heute halte Jean als Präsident, mir nicht als Parteimember. Ihr bleibt engagiert und ich will ihm auch dafür merci sagen. Wir sind froh, dass du dich weiter einsetzt und dass du bei uns bleibst, weiter Member und weiter aktiv.
Von alle Kandidaten für die neue Parteispitze hatte Fred Kruip dann noch das beste Wahlresultat opweises. Ein Nationalvorstand, der sich mit der neuen Equipe mit gleich 4 Vizepräsidenten deutlich verjüngert und noch professionalisiert hat. Wir waren, sind und werden auch in Zukunft ein ganz sozial Partei sind. So wie der DR als einem sozialen Movement entstanden ist, so bleiben wir denen Wurzeln treu. Wir gehen das Sozial Lützeburg nicht ab. Zweitens, wir sind Partei von der Freiheit. Wie keine andere Partei mehr hier am Land. Freiheit am Handeln und Freiheit am Denken. Wir sind keine Papageien, die das wiederholen, was wir vorgeknallt kriegen. Und das ist für eine Demokratie elementar wichtig. Also sogar die nicht für das DR sind, sogar die sagen, dir sind wichtig, weil dir so das, was viele andere nicht so. Andere Akteure probieren Freiheit teilweise anzuschränken, zurückzuführen. Wir als ADR gehen die Freiheit nicht ab. Wir sind Partei für die Sicherheit. Wir haben keine Angst, das anzuprangern, was hier am Land geschieht, so wie andere aber Angst tun. Aber wenn den anderen Sicherheit hier am Land keine Priorität ist, für uns ist es eine Priorität. Und für ganz viele Leute ist es eine Priorität. Und wir werden uns dafür einsetzen. Wir gehen die Sicherheit hier am Land, die wir kann tun, nicht ab. Was heute doch gut rauskommt, ist, wir sind die wirkliche Partei für die Natur und für die Umwelt. Da wo andere Lützeburg wollen zubetonieren, in Richtung 1 Million Einwohnerstadt, durchsteuern wir dagegen und wir sagen, stopp. Die anderen haben schön Sondesreden, verdelen Diplome für hier und da für Klima. Und gleichzeitig sind sie in Wirklichkeit die Natur und die Umwelt zerstören, all da Hektaren permanent. Wir refusieren den unkontrollierten Wachstum, den das Land die letzten Jahre hat, und wir gehen die Natur und die Umwelt hier am Land nicht ab wie die anderen. Und wir sind mehr wie je Partei von der Familie. Da wo andere Menschen just an ihrem ökonomischen Wert müssen, an eine Politik feiern, wo die belohnt gehen, die Kanner den ganzen Tag als Strukturen gehen, für schaffen zu gehen, wollen wir auch die belohnen, die den Schwach von der Familie machen, aber bei ihren Kanner bleiben daheim. Ja, es ist anderen nicht recht, eine Antifamiliepolitik zu machen, wenn sie das da wollen. Wir haben recht, dass es eine Pro-Familienpolitik zu machen, und das machen wir. Und wir gehen die Familie nicht ab, und wir gehen den Papa nicht ab, und wir gehen die Mama nicht ab. Ja, wir sind auch eine Konservativpartei. Vielleicht noch die einzige, wahrscheinlich noch die einzige, die hier im Land gibt. Eine Partei, die das Land am Herzen dreht. Wir setzen uns an für Integration, da wo andere abgehen haben. Und die Integration, die geht über den Spruch. Spruch vom Land, Lützeburg. Ein Spruch, die immer mehr aus unserem Alltag verschwindet. Als Kultur, die immer mehr vernachlässigt wird. Wir wollen das erhalten, was das Identität ausmacht. Und wir gehen als Spruch nicht ab. Der letzte Punkt, da tun wir mit der neuen Verfassung gesehen, wo es soll hingehen für verschiedene Leute. Die Leute, die die Verfassung geschrieben haben, verherrlichen, ja, kann ich so, blonde Menschen, alles neu. Alles, was neu ist, alles, was zwar so modern ist. Nicht, du hast keinen Grund dabei, einfach aus dem Grund raus, weil es eben modern ist. Grundstück, nicht mehr wichtig. Kirche, schon lange nicht mehr wichtig. Souveränität von unserem Land, nicht mehr wichtig. Familie, nicht mehr wichtig. Wir wollen nicht alles verändern, just für zu verändern. Wir wollen da erhalten, weil das erhaltenswert ist, und das ist als Land, als Nation,
so wie mir sie gern hun. Leifren an der Fesonschei für das ganz, mir sind noch die Innenpartei, die das können soen. Mit mir gehen Lützeburg nicht op. Soweit de Parteidach. Merci, dat ihr mat dabei wärt. Di könnt aus dem Doc an op Per TV gucken. Denkt run fich regelmäßig op eiser Internet an op eiser Facebook-Seite zu informieren. Wir gesinn als 1. April. Bis dahin, bleibt gesund. Adi!